Trends, die nicht existieren sollten, Part 1. Der F74-Trend. Dieser Trend wurde in Japan erfunden und 2022 haben ihn sehr viele Leute nachgemacht. Und angeblich sollten viele Leute an diesem Trend gestorben sein. In dem Trend geht es darum, dass man, bevor man schlafen geht, F74 auf sein Handgelenk schreiben muss. Und dann wird man in seinem Traum in einem langen Flur stehen mit sehr vielen Türen. Auf allen Türen steht eine Nummer, außer auf einer. Und du hast dann 10 Stunden Zeit, diese Tür zu finden. Und du wirst die ganze Zeit das Gefühl haben, dass dich jemand verfolgt. Drehe dich auf keinen Fall um. Wenn du dich doch umdrehst, würde dich eine Kreatur in einen anderen Raum bringen. Dieser Raum hat keine Türen oder Fenster, es gibt kein Entkommen. In diesem Raum wirst du für immer feststecken. Wenn du Glück hast, weckt dich jemand auf.